Hallo Leute, hier ist wieder Xi und es geht weiter mit Mega Man 4 in einem scrollenden Level. Oh oh. Scrolling ist niemals gut. Ja. Fliegt mir doch gleich wieder irgendwas ins Gesicht, damit es mich ro. Ja, okay, dann doch nicht. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ach so, da hört es natürlich Scroll. Ich dachte jetzt schon, ich müsste à la Kirby so schnell wie möglich da durch, damit ich da nicht an der Wand zerdrückt werde. Aber gut, wenn es so geht. So, die kann man wahrscheinlich mit Drill vernichten. Was? Dann halt so. Ja. Ach so, die haben Lebenspunkte. Okay. Jetzt haben diese Kreissäcke auch noch Lebenspunkte. Können nicht wie die anderen Teile einfach. Noch mehr Scrolling. Juhu. Was bist du? Oh, okay. Soll mir recht sein. So, jetzt machen wir mal für Rush Coil. Falls hier noch eine Flugpassage kommt, man weiß es ja nicht. Ihr seid so nett zu mir. Na, so ist nett. Hm. Okay, ich denke, ich habe das soweit verstanden. Ja, ich denke schon. Okay. Den soll ich mir jetzt hier mit holen, nehme ich an. Oder auch nicht. Hä? Okay. Schade, ist doch nicht so wie damals. Egal. So, ich nehme jetzt einfach mal an, dass der nächste Gegner diese netten Bomben als Schwäche hat. Denn projektiltechnisch bleibt nicht mehr viel. Was ist das denn? Okay, ist schon mal nicht. Macht auch plus 2 Schaden. Macht auch nicht genügend. Macht auch nicht genügend. Was mag denn der dann nicht? Da hat er gar nichts dagegen. Stört ihn auch nicht. Auf jeden Fall nehme ich jetzt mal einen Lebenspunkt. Auf den Scrolling-Mist habe ich nicht wirklich nochmal Lust. Was? Na komm her. Das war der Boss, ohne Witz. Ihr verarscht mich doch, oder? Hätte ich mich nicht so blöd treffen lassen, hätte ich den ja sogar ohne Energietank noch geschafft. Naja, okay. Muss ja auch nicht gleich wieder total schwer sein. Wie gesagt, ich bin nicht mehr so wirklich in Mega Man drin. Aber gut, das sieht man ja zur Genüge. Okay, dann
Würde ich sagen, machen wir mal den finalen Kampf gegen Kosek in der nächsten Folge. Ich bin Xizi. Bis zum nächsten Mal, Leute, bei Mega Man 4. Ciao!